Also, ich habe jetzt nachgeschaut, wer das Mädel ist. Damit ich auch weiß, wie ich telefoniere. Hey Leute, willkommen zu den Suchhints, zu einer neuen Folge von uns. Freue mich, dass ihr alle wieder eingeschaltet habt. Maus, machst du mir den Anfang kaputt? Wir fahren gleich. Ja, also schön, dass ihr eingeschaltet habt. Für alle, die neu auf dem Kanal sind, ihr seid herzlich willkommen. Wir haben unser Haus gebaut, bauen aber noch immer, wie ihr sehen könnt. Und nehmen euch da immer mit. Und haben noch ein kleines Baby dabei, das gerade frech ist. Ja, genau du. Du bist ein Fuchs. Ja, ein Fuchs bist du. Ja. Heute kommt unser Kamin und oh, jetzt habe ich irgendwie tränige Augen. Gib mal her deine Hand. Gib mal deine Hand. So, aber Mama möchte gerade noch ein Video machen. Also, ich kann nicht viel reden. Wir fahren heute, also Kamin kommt heute. Ich nehme euch ein bisschen über den Tag mit und ich lose die Verlosung aus. Erstmal wollte ich mich auch dafür voll mega bedanken, oh Gott, das ist in Deutsch. Also, ja, ich wollte mich bedanken, dass so viele mitgemacht haben. Ich hätte das echt nicht gedacht, dass überhaupt das irgendjemanden interessieren wird. Maus, passt du mal bitte auf. Ja, aber es waren doch einige Leute zusammengekommen, auch auf Instagram, die da kommentiert haben und ja, auch auf YouTube. Ja, hat mich sehr gefreut, habe auch voll die lieben Nachrichten bekommen von so einigen und ja, das hat mich sehr, sehr gefreut. Also wie zum Beispiel von Sergej und Mascha, ihr seid da hiermit gegrüßt in dem Video. Die haben mir voll die süße Mail geschrieben, ein Pärchen mit ihrer Tochter, die das auch immer schauen und ja, das hat mich voll gefreut. Nichtsdestotrotz, ich zeige euch, also wie gesagt, ich zeige euch den Außenputz, der ist komplett fertig geworden, der ist jetzt am Trocknen, das sieht super schön aus, das Haus jetzt. Der Kamin kommt, ich warte jetzt nur noch, bis die gerade klingeln und dann fahren wir heute, wir gehen gleich schlafen, Mittagsschlaf bei der Oma machen und dann fahren wir in einen Indoor-Spielplatz, hier bei uns. Waren wir noch nicht mit der Kleinen, mal gucken, wie sie darauf reagieren wird. Ich weiß aber nicht, ob ich euch da mitnehmen werde, aufgrund der anderen Kinder und generell, ich weiß gar nicht, ob das einen interessiert. Deswegen werde ich da wahrscheinlich die Kamera nicht mitnehmen. Ja, viel Spaß. Ah ja, und gestern waren wir noch shoppen für Ehemann und Kind. Ich blieb leer aus, aber ich hatte auch noch eine Bestellung. Was machst du da? Das sind leere Flaschen, die stellst du mal bitte zurück. Da, was ist das? Darf man nicht machen. Ja, waren wir ein bisschen shoppen, weil wir ein paar neue Winterklamotten gekauft haben für die Kleine. Lass du bitte mal die Flaschen da stehen? Lass das mal bitte. Kakamaus, Nina. Ja. Ja, haben ein paar neue Klamotten gekauft, einige Pullis endlich mal für meinen Mann. Aber ich habe auch noch eine Bestellung von H&M gehabt, wo ich auch diese schöne Jacke ergattern konnte. Ich wollte schon die ganze Zeit so eine haben. Die schaut so aus. Ja, so eine Pilotenjacke, wie auch immer, hoch. Mein Bauch. Ja, die ist aber schon im Sale, deswegen weiß ich nicht, ob es die noch gibt. Aber die gab es in verschiedenen Farben und ich fand die total klasse. Ja, falls ihr irgendwie mehr zu solchen Videos oder beziehungsweise falls ihr mal zwischendurch mal so ein Video haben wollt über Klamotten oder irgendwie so Hauls, dann könnt ihr das mir ruhig schreiben, dann weiß ich, dass es euch interessiert. Ansonsten lassen wir es. Hallo in der neuen Woche. Willkommen. Wir haben ein Paket bekommen. Mein Gesicht kriegt ihr übrigens später zu sehen. Ich sehe viel zu fertig aus, weil die obersten Zähne kommen jetzt endgültig durch und Liana macht mich fertig. Nein, die Arme, die tut mir selber leid und ja, und ich leide mit natürlich. Ja, nichtsdestotrotz, wir haben eine Küchenmaschine und zwar von Severin. Hier so von James Edition. Ich bin gespannt, wie das sein wird. Ich zeige euch das mal später. Ich packe das jetzt aus. Das gab es übrigens gratis mit unserer wundervollen, schönen Küche. Was heißt gratis? Wir haben es damals ja, mit ausgehandelt oder es war so ein Paket, dass wir diese Maschine in eine mitbekommen. Ja, und jetzt als die Küche dann kam vor einem Monat oder ja schon fast vor 2, dann war dieses Gerät aber nicht mehr verfügbar oder wie auch immer. Dann sollten wir eine Gutschrift kriegen, wie auch immer.
Und jetzt ist das Ding doch gekommen. Ich bin gespannt, wie es sein wird. Also das ist so eine Nachmache von, oder was heißt Nachmache, das ist so was Ähnliches wie Thermomix, nur halt natürlich kein Thermomix, ne? Aber ich bin trotzdem glücklich darüber, dass ich dann sowas Ähnliches habe. Das hier ist schon mal eine Tüte, die man hier so bekommt. Ich hoffe, da sind auch Rezepte dabei. Mal gucken. Tüte sage ich ja, Tasche, Tragetasche. Ja, und hier kommen dann, doch, da ist auch ein Kochbuch mit dabei. So schaut das gerade ein gutes Stück aus. Ich kann es aber jetzt noch leider natürlich nicht anmachen, weil Liana schläft erstens. Und zweitens, ja, muss ich erstmal mir selber damit auseinandersetzen. Hier so wird das draufgesetzt. Da muss ich auch noch herausfinden, wie und was. Da kann man mit, ja, eigentlich wie bei einem Thermomix auch kochen, Dampfgaren, mahlen, rühren, schlagen, kneten, mixen, emulgieren, vermischen, zerkleinern und erhitzen. Also ja, so ziemlich alles, ne? Ich bin gespannt in das Ding. Oh, Liana ist wach. Wir staubsaugen jetzt, unsere Lieblingsbeschäftigung, ne? Sobald sie den Staubsauger sieht, dann muss gestaubsaugt werden. Unser Spiegel, mal im Hellen und meine Wenigkeit. Nee, wir machen den noch nicht an. Wie kommst du jetzt da drauf, den selber anzumachen? Hast du dich erschreckt, ne? Nee, ist der andere Knopf, Maus. Der rote. Kurz erschrocken. Ja, wir kommen in eine Woche. Ich sehe leicht fertig aus. Wir waren schon bei unserem Sportkurs, wollte ich schon sagen, Krabbelkurs, und waren auch schon, wo waren wir noch? Wir waren einkaufen, waren im Baumarkt. Ich habe so eine schöne Metallic-Folie geholt. Ich zeige euch die gleich mal. Die werde ich mal verwenden für unser Schlafzimmer. Das zeige ich euch mal später. Maus, wohin geht's? Wohin geht's? Nee. Hier haben wir übrigens jetzt ein Angebot bekommen für stumpf einschlagende Türen. Ja, die müssen wir jetzt überlegen, ob wir das so nehmen. Und dann werden die endlich bestellt und eingebaut. Ja, und was ich eigentlich zeigen wollte, ich habe so eine Matte gekauft. Nee, das wollte ich nicht zeigen. Unser Kamin ist da. Ja, das ist das gute Stück. Man kann leider nicht erkennen, wie das ausschauen wird. Aber das ist dieses Unterteil, wo der Glaseinsatz ist. Ich weiß nicht, ob man das so gut sehen kann jetzt in dieser Verpackung. Der wird dann jetzt eingebaut übermorgen. Das schaffe ich aber leider nicht mehr ins Video wahrscheinlich reinzuschneiden. Mal gucken. Ja, die Matte habe ich jetzt gerade eben im Baumarkt noch geholt, weil wir hier durch den Außenputz jetzt alles so dreckig haben. Ja, und Außenputz habe ich schon gefilmt. Ja, ist fertig, ne? Ja, und das ist hier so eine mit Silber auch noch. Die habe ich in so ein Rose Gold geholt. Bronze, wie man das immer sagen mag. Und werde es im Schlafzimmer verwenden bei unserer Schminkkommode. Das gibt es aber nochmal in einem extra Video, weil ich gestern auch mit einem Sprühlack, hatte ich euch glaube ich mal erzählt, ich hatte Sprühlack bestellt, auch in der Farbe, und habe damit ein paar Deko-Details eingesprüht. Und ja, es sieht so schick aus im Schlafzimmer jetzt. Es fehlen nur noch Gardinen und die Lampe, und dann ist das Schlafzimmer schon mal fertig. Jetzt wird der Baum gepflanzt gleich. Ja. Ja, komm, mal setzt das rein, oder machen wir erstmal die Wünsche ab? Und da rein. So. Ja, kannst du auch. Jetzt haben wir alle Wünsche, wollen wir auch mit vergraben, die wir alle hier dran gemacht haben. Und jetzt machen wir noch den Schlüssel rein, den wir ja von unseren Freunden geschenkt bekommen haben. Dazu habe ich auch euch in dem vorletzten Video was erzählt. Ja, und dann wird das eingegraben. Ja, erstmal müssen wir den Schlüssel Egal. Ja, egal. Egal. Ja, ich pack voll in die Schnecke rein. Wie macht das dein Papa immer? Ja, der hat doch 100 Kilo mehr als du. Und jetzt? Nö, eigentlich nicht. Der hat eben gut geschlafen. Also der Außenputz schaut so aus. Der ist schon schön am Trocknen. Ich werde es euch... Ja, Maus, ich komme jetzt. Ihr seht ja, wie fleckig in dem Sinne der wird. Das ist diese Abtrocknungsphase, und das ist dann der Sockel. Den haben wir bei 3 cm entschieden. Und hier geht es halt runter. Da haben wir eine andere Höhe uns entschieden etwas. Ja, jetzt ist er am Trocknen.
Ja, lass stehen, ja? Lass stehen. Lass es stehen. Gib dir. Oh, der Mann. Warte. Ganz gut, nein. Nein, noch hier. Oh, sei nicht. Nein, nein. Gib mal, gucken. Stopp. Guck mal. Stopp. Stopp. Nein. Nein. Ist ein kleiner Hund? Wieso bellst du? Wieso bellst du? Du bist doch eine kleine Katze. Nein, das darf man nicht. Lässt du Mama das bitte kurz aufschreiben? Mama ist gleich fertig. Lecker, ne? Die Saison ist eröffnet. Dieses tolle Ding geht übrigens nicht an. Das habe ich euch noch gar nicht gezeigt. Ja, es funktioniert nicht. Also wir haben irgendwie immer den Wurm drin. Irgendwie gehen... Maus, lass das bitte. Das müssen wir vielleicht noch zurückgeben. Ich habe den jetzt geschrieben. Die haben sich noch nicht gemeldet. Wieso das Ding jetzt nicht angeht, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall muss das neu geliefert werden, denke ich mal. Ah, wir haben immer so ein Glück. Irgendwas stimmt immer, irgendwas nicht zusammen. Mir überein, wie auch immer. Aber das Kochbuch, das zeige ich euch nochmal. Das ist echt total toll. Man kann auch online sich anmelden. Also ich war total euphorisch. Ich hätte am liebsten alle Rezepte direkt ausprobiert. Aber naja, jetzt muss ich mich mal wieder gedulden. Schmeckt das? Lecker auf deinen Pulli. Super, Maus. Mama hat ja auch kein Lätzchen angezogen. Ne? Ist es unten runtergefallen? So, hier wird jetzt schon abgedeckt. Die Kaminfirma ist da und es wird jetzt montiert. Beziehungsweise es wird angefangen. Jetzt haben wir erstmal alles abgedeckt. Und den Rest zeige ich euch dann später, wenn wir wieder nach Hause an. Schaut das gute Ding übrigens ausgepackt aus, nicht verpackt. Das ist die Puppe in meiner Tasche. Ja, das ist übrigens die Firma Rüg. Die sind deutschlandweit eigentlich vertreten. Das war jetzt halt von einer Niederlassung bei uns hier, wo wir den geholt haben. Ich kann euch das Video ja verlinken, wo wir den bemustert haben. Ja. Ja, wir sind wieder zurück aus dem Indoor-Spielplatz. Ich sehe leicht fertig aus. Es war mega schön und total zum Ausbauen. Ich habe festgestellt, mein Kind ist ein, wie sagt man das, Adrenalin-Junkie. Sie mag es total, auf diesen ganzen Rutschen zu rutschen, also diese aufblasbaren, wie heißen die, Hüpfburgen, genau. Und ja, die hatte auf so kleinen Rutschen, ist die dann alleine gerutscht und dann auf so großen bin ich natürlich mit ihr gerutscht, aber sie wollte nicht so wirklich mit mir rutschen. Dann habe ich sie auch mal alleine rutschen lassen und das fand ich total cool und oh Gott, also die wollte das die ganze Zeit machen. Auf jeden Fall, ich bin nicht so ein Adrenalin-Mensch, also ich mag keine Achterbahns und nichts davon eigentlich. Aber naja, da muss sie jetzt wohl mit Papa dann immer das Ganze machen oder beziehungsweise ich muss da vielleicht auch mehr durch. Mal gucken. Ja, auf jeden Fall, Kamin ist montiert und ich mache auch gleich die Verlosung, damit ich das auch alles rechtzeitig schaffe, für euch zu schneiden für am Sonntag. Also jetzt, wenn ihr es dann seht, ist ja schon Sonntag. Also hier ist schon mal der erste Teil vom Kamin. Tada, so schaut das gute Ding aus. Es ist alles verstaubt bei uns zu Hause. Also ich würde euch nicht empfehlen, das in der Wohnphase schon zu machen, sondern eher im Rohbau. Das da oben ist diese, wie sagt man das, Kernbohrung, ne? Ja, für Rauchrohr. Ja, für Rauchrohr. Das wurde durchgebohrt, also da ist dann dieser Schornstein, der schon im Rohbau ja gesetzt worden ist. Dann haben wir das Ganze mit so feuerfesten Fermazellplatten zugemacht. Ja, und jetzt wurde dafür extra passend die Bohrung gemacht. Normalerweise wird die Bohrung, oder oft wird die Bohrung vorher im Rohbau schon gemacht. Und dann wird da so ein fertiges Element eingesetzt, sagt der Anton. Und dann ist das fertig, aber wir wussten nicht, was für eine genaue Höhe es sein wird. Vor allem wussten wir überhaupt nicht, ob wir dann einen Kamin uns am Ende noch leisten können oder wie das halt sein wird. Und deswegen haben wir das offen gelassen, also beziehungsweise zugelassen. Jetzt haben die das sich passend einfach gebohrt, deswegen ist es jetzt ein bisschen staubig überall. Aber naja, ist nicht schlimm, ich werde es wegräumen. Und das war's, ja. Wie ich schon gesagt habe, hier, das ist diese Firma Rüg. Die ist aus der Schweiz, die Firma. Und ja, die sind aber überall mal deutschlandweit so weit, glaube ich mal, wie ich weiß, vertreten. Und natürlich auch in der Schweiz, Österreich bestimmt auch.
Das Ganze wird jetzt noch so abgemauert mit, was sind das für Beton? Gasbetonsteine, ne? Ja, das sind normale. Ganz normale Gasbetonsteine, dann kommen Schamottsteine und das Ganze wird dann deckenhoch gemacht. Wir wollten, dass es komplett deckenhoch ist. Die meisten Kamine gehen ja halt nur so, dass du auch was abstellen kannst und so. Aber die haben dann ja so Lüftungslöcher oben, sagen wir jetzt mal einfach so. Und das heißt, immer wenn der Rauch oder beziehungsweise wenn der Ofen dann an war und es kommt ja immer ein bisschen Rauch raus, dann ist es immer trotzdem dieser Staub überall so zu sehen oder ja, es liegt überall Staub in der Luft und das wollten wir vermeiden, deswegen haben wir einen Deckenhohen ausgewählt. Das ist komplett da drin verschlossen und funktioniert irgendwie so, gell? Wie funktioniert dann? Wo kommt dann der ganze Staub hin? Ja, keine Ahnung. Keine Ahnung, sagt der Anton, wo der Staub hinkommt. Auf jeden Fall ist da der Staub weg. Weißt du, bis Decke... Auf jeden Fall stinkt sie gewaltig. So, hat die Kacke gemacht? Ja, Papa, dann los. Ich zeige es euch dann im nächsten Video, wie es fertig ausschaut. Das wird dann natürlich alles noch beigeputzt und wird dann alles schön ausschauen. Also was muss man machen? Machst du so schütteln? Du hast wieder ein T-Shirt versaut. Du hast wieder ein T-Shirt versaut mit Farbe. Ich muss keine Farbe Spachtel heute. Na gut. Ich hoffe. Man möchte das immer noch schief, ne? Muss ja ungeschnitten machen, ne? Logisch. So, Kamera eingestellt, Licht eingestellt. Ich bin fix und fertig. Die Kleine ist schon im Bett. Hab sie gerade zum Schlafen gelegt, gebadet. Die war fix und foxy, wie meine Schwiegerin immer sagt. Ja, und jetzt, ich weiß gar nicht, was ich sagen will. Achso, ja, genau. Ich gehe gleich duschen, das sage ich euch. Ich bin auch platt, also so ein Trampolino oder Indoor-Spielplatz, wie auch immer, ist auch für die Muttis anstrengend. So, wir fangen an mit der Verlosung. Erstmal wollte ich euch vielen, vielen Dank sagen, dass so viele mitgemacht haben. Das heißt so viele, also für meine Menge ist es schon viel. Oder für meine Verhältnisse ist es viel, für das, was ich mache. Und ja, es hat mich halt mega gefreut, überhaupt irgendwelche solche Rückmeldungen zu bekommen. Ich glaube, das habe ich euch schon heute erzählt, aber egal, ich erwähne es mal trotzdem, dass es mich gefreut hat. Und ja, mal gucken, was wir bei 2000 Abonnenten machen. Nein, die nächste Steigerung ist dann 5000 Abonnenten, sag ich einfach mal. Nee, Quatsch. Mal schauen, wo die Reise hinführt. Ne? Also ich habe hier jetzt die ganzen Namen rausgeschrieben, die bei Instagram kommentiert haben und auch auf dem YouTube-Kanal. Und dann sage ich mal, starten wir los. Ja, die Katze will raus. Laura Reinhardt. Jetzt schauen wir mal. Also, ich habe jetzt nachgeschaut, wer das Mädel ist, damit ich auch weiß, wen ich hier gratuliere. Also, die liebe Laura, die hat mir kommentiert unter dem Video, dass sie den Vlog toll findet und dass die schon uns eine lange Zeit begleitet und die bauen auch gerade ein Haus und das Bild findet sie auch hübsch und sie würde sich auch mega doll über das Bild freuen. Also, Schatz, achso. Ja, da ist mein Mann im Bild wie immer und stört das Ganze. Also ich freue mich mega, dass du gewonnen hast und ich werde mich bei dir melden, dir eine private Nachricht schreiben und dann können wir alles weitere besprechen über die Farben und so weiter und so fort. An alle anderen, ja, sorry, es kann halt nur einer gewinnen. Ich freue mich aber wie gesagt trotzdem über die Teilnahme und freue mich, dass ich halt einen davon glücklich machen kann mit meiner kleinen Sache, die ich eigentlich so hobbymäßig einfach nur mache. Ich freue mich da, der Laura das Bild zuzuschicken und ich bin auch gespannt, was die für Farben auswählen wird, was für Motive sein wird. Ich werde, wenn die Laura damit einverstanden sein wird, werde ich das Bild dann auch später mal euch zeigen, wenn ich mal fertig gemalt habe und verschickt habe. Ja, also ich wünsche euch noch eine schöne Woche, einen schönen Start in die Woche und bis zur nächsten Woche. Da wird auch der Kamin endlich dann auch komplett fertig sein, weiß ich nicht, aber da muss noch beigeputzt werden, aber wir können den auf jeden Fall schon mal anmachen und der Außenputz wird ja soweit trocken sein, vielleicht wird auch schon der Oberputz drauf kommen, ich weiß es nicht, mal schauen. Und wir wollen endlich mal mit dem Badezimmer vorankommen, also dass da richtig mal gespachtelt wird, dass da mit dem Anstrich begonnen wird, dass wir mal endlich mal jetzt ein fertiges Badezimmer bekommen. Ich wünsche euch was, tschüss!